José Martí, Dos Patrias, Zwei Vaterländer, aus Versus Libris, Posthum, 1915. Zwei Vaterländer, Übertragung aus dem Spanischen, Markpusch, 2018. Zwei Vaterländer habe ich, Kuba und die Nacht. Oder sind sie eins, die beiden? Kaum hüllet hinter langem Schleier Sonne ihre Majestät, mit einer Nelke in der Hand, so still. O Kuba, triste Witwe bist du mir! Ich kenne diese blutige Nelke, Die in der Hand ihr zittert. So leer ist meine Brust, Zerstückt ist sie und leer, Wo einst mein Herz gewesen. Zeit ist's, zum Sterben sich zu rüsten, Es taugt die Nacht fürs Lebewohl, Das Licht es dämmert, wie Menschenwort. Es spricht das Universum weiser als der Mensch. Welch Fahne bittet uns zum Kampf, Die Röte der Flamme der lodernden Kerze. Ich öffne die Fenster, Die mir vertraut. Die Blätter der Nelke zermalmt, Den Himmel wie Wolken finsternd, Zieht Kuba, die Witwe, Schweigend vorbei. Hören Sie im Anschluss Das Spanische Original Dos Patrias Dos Patrias tengo yo, Kuba y la noche. O son una las dos? No bien retira su majestad el sol, Con largos velos y un clavel en la mano, Silenciosa. Kuba, cual viuda triste me aparece. Y yo sé cuál es ese clavel sangriento Que en la mano le tiembla. Está vacío mi pecho, Destrozado está y vacío. ¿En dónde estaba el corazón? Ya es hora de empezar a morir. La noche es buena para decir adiós, La luz estorba y la palabra humana. El universo habla mejor que el hombre. ¿Cuál bandera que invita a batallar La llama roja De la vela flamea? Las ventanas abro Ya estrecho en mí Como una nube Que enturbia el cielo Cuba Viuda Pasa Sie hörten José Martí Dos Patrias Aus Versos Libres Posthum 1915 Zwei Vaterländer Übertragung aus dem Spanischen Mark Pusch 2018 18 Face 14 16 15 16 17 15 Untertitelung des ZDF, 2020